Für mich war Brahms einfach der erste Komponist, den ich so geliebt habe. Also ich weiß jetzt noch genau, wie ich als kleines Kind, als wir mit der Familie in den Urlaub gefahren sind, da saß ich hinten auf der Rückbank und ich hatte zu Weihnachten hatte ich das komplette Klavierwerk von Brahms auf CD geschenkt bekommen und dann saß ich da mit meinem Discman und habe das gehört und habe die ganze Zeit meine Familie damit genervt, dass ich gesagt habe, Leute, ihr müsst euch diese Musik anhören, das ist so schön und so traurig, aber auch so tröstend und ich habe das geliebt und das hat sich bis heute nicht geändert, das ist immer noch eine Musik, die mir einfach sehr wichtig ist. Ich glaube, die Herausforderung bei Brahms ist ein bisschen, wenn man das spielt, dass es so zwischen verschiedenen Richtungen irgendwo liegt. Also es ist so gut komponiert, es hat so eine gute Architektur, es ist motivisch so gut gearbeitet, aber es darf eben nie akademisch wirken oder so. Und auch emotional ist das so, und das hat interessanterweise Brahms über sich selbst gesagt. Er hat gesagt, es gibt den Brahms, der so sehr introvertiert und norddeutsch und schüchtern ist fast. Und es gibt den Brahms, der extrem überschwänglich ist und leidenschaftlich und fast unkontrolliert. Und ich glaube, dass es wichtig ist, dass man eben diese beiden Aspekte hat und dass man nicht in ein Extrem nur fällt. Also ich habe mich darüber extrem gefreut, muss ich sagen. Man arbeitet ja so viel am Klang und an der Phrasierung und an so vielen Sachen. Und manchmal kommt man dann zu der CD-Produktion und dann steht da ein Instrument, was eventuell überhaupt nicht passt zu der Musik. Und dann macht es keinen Sinn, das aufzunehmen, weil man versucht ja wirklich eine Ideallösung zu finden, die man da festhält. Und deswegen habe ich Stefan Knüpfer angerufen, ein wirklich genialer Klaviertechniker. Und wir haben zusammen einen Flügel gefunden, einen Steinway-Flügel von 1956, also über 60 Jahre alt. Und der hat genau das, was ich gesucht habe, nämlich diesen warmen, dunklen, aber sehr farbigen Ton. Also genau das, was ich mir für Brahms vorstelle. Und das ist extrem inspirierend, weil ich dann als Pianist nicht das Gefühl habe, dass ich die ganze Zeit ankämpfen muss gegen das Instrument, sondern das hilft mir bei jedem Ton und es war eine Freude, darauf zu spielen. Wenn ich diese Musik dann im Konzert spiele, es gibt dann immer so Momente, wo wirklich so eine Atmosphäre des Friedens irgendwie entsteht oder eine Atmosphäre, in der alle gemeinsam sehr persönliche Gefühle miteinander sozusagen teilen und erleben. Und das ja mit Leuten, die ich überhaupt nicht persönlich kenne oder so. Und das ist für mich das Magischste, was überhaupt passieren kann. Wenn du wirklich das Gefühl hast, die Zeit oder der Alltag bleibt gerade völlig stehen. Das sind eigentlich die Momente, für die ich gerne Konzerte gebe.